Ich habe alles schön gereinigt. Die Gummel, was da reinkommen, schön gereinigt. Simmering, der Original Simmering, hat da Dichtlippen um. Der ist aber sehr teuer, über normalen Simmering genommen, ohne Dichtlippen. Da tue ich Silikon drauf. Das ist eigentlich fürs Auto, für Motorgehäuse, ein Dichtmittel. Das gebe ich wieder drauf, damit er wieder dicht wird. Diese Dichtlippe simulieren. Zuerst gebe ich den Dichtwickler wieder rein. Wenn das wirklich schon dicht ist, gebe ich es mit dem Silikon rein. So, schön verschmieren. Gebe den Dichtring ein. Jetzt gebe ich das Silikon nochmal drauf, anstatt der Dichtlippe. Mache ich schön dick. Geben wir es dann von innen wieder gleich hin. Da gebe ich es auch auf. Dass da wirklich kein Wasser rauskommen kann. Also schön dick, dass da so nichts passiert. So. Jetzt drehe ich es um. Und vorher habe ich noch eine Kreuzung gemacht, damit ich weiß, wo das wieder drauf kommt. Das Kreuz habe ich da. Sitzt wieder. Jetzt wieder anschrauben.